Okay. Herzlich willkommen. Ah, also nochmal rein. Dann warte, bis wir das alles laufen lassen. Okay, lau Weil laufen. jetzt haben wir gerade eine Cutscene. Also bis es durch ist, da schnell warten einfach. Also jetzt warten. Nein. Ja, warte. Nicht Ich schneide das einfach raus, ja. Nicht sagen. Ja, jetzt. Achtung. Ah, jetzt. Hallo! Du Dumme. Hallo. Hallo zusammen. Nein, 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 ganz smooth. Das kannst du auch wieder löschen. Nein, ich tu nicht mehr löschen. Welcome back, ladies and gentlemen. Super Mario Odyssey. Nein, was mache ich? Was machst du? Jetzt Ich gehen weiß wir, es oder? nicht. Was mache ich? Jetzt ist gerade der Browser ist abgehauen da. Der Browser. Der Browser. Der Browser History ist gelöscht worden. Und Wieso das gehst du müssen wir nochmal jetzt. zurück? Wir haben doch schon alles gepostet. Nein, wir haben noch nicht alles Ah, gepostet. natürlich. Der Sticker. Der Sticker. Sticker. Wir brauchen den Sticker. Ja, ein Dicker, ja. Es sieht schon ein bisschen komisch aus, wenn so normale Menschen so hure Hüte haben. So komische Mega-Hüte. Ja, so Mario Mega Hüte. Mario Mega-Hüte. So. Und weißt du was? Was? Wie viel hast du noch? Es Ich habe noch 30. Schau Ah, mal, es ja, lange gerade für die zwei Sachen da. Perfekt. Damit unsere Odyssey noch Souvenirs. vollgestopfter ist. Ja, ist wichtig. Und der Karateanzug da. Nein. Ist das Kung Fu? Das ist kein Karate. Ist das Judo? Also wenn, dann wäre es Kung Fu, wenn es chinesisch ist. Es ist chinesisch. Ja, sind Samurai chinesisch? Ja. Was meinst du, schaff ich es bis dort hinten? Einfach so gumpen. Schau dir das noch Münzen. Scheiß drauf. Wir gehen jetzt. So. Eben, Ja. Samurai. Samurai. Chinesisch. Ich glaube nicht. Also. Ich glaube eben auch Ah, nicht. jetzt bin ich nicht mehr sicher. Ninja? Ninja. Ninjas. Ich weiss, dann kann ich extra gesagt, ich wollte triggern. Und es hat offensichtlich Triggern. funktioniert. Dickere? Ah, Dominik, ja, trigger triggern. mich, ja, trigger mich. Trick mich! Wow. Ich habe Hunger. Ja, ich auch. Ist ja gut, sind wir jetzt noch gerade fertig. Schau. Der Ballon ist geil. Yay, maximales Potenzial. Schau Jetzt. mal, was heisst das? Wie eine Rakete! Jetzt geht's los. Oh, geil. Super. Mondland. Auf geht's. Ab zum Moonland. Ui, du. Jetzt gehen wir hinter dem Mond. Noch nicht. Jetzt gehen wir vor dem Mond. Was heisst noch nicht? Hinter dem Mond ist ein Spezialsland. Gibt's das? Ja. The Dark Side of the Moon. Im Ernst? Ja, klar. Yeah! Oh, schau mal, wie cool. Als wüsst ihr, dass eine Hochzeit bevorsteht. Naja, das wissen wir schon lange. Aber dass sie jetzt ist. Jawohl. Ich habe vielleicht Killer gesehen auf dem Mond oben. Schau, wie sie abgeht, da ist sie Odyssey. Das lassen wir jetzt mal laufen, ausnahmsweise, weil es einfach geil ist. Und weil, schau mal. Yeah, wie eine Rakete. Ui. Schau, wie entschlossen dass er ist. Jawohl. Gehen Sie dir holen. Schnapp sie die Tiger. Komm und schnapp sie, komm, schnapp sie dir. Komm und schnapp sie dir. Pokémon. Ich könnte jetzt nicht etwas mit Peachy bauen oder so. Aha. Mario. Nein. Mondland. Mondscheinkrater. Jawohl. Jetzt ist die Frage. Bowsers Mondhochzeit. Dann. Was ist die Frage? Ah, ich liebe den Mond. Ja. Weil, Ich weiss, ich habe die Frage vergessen. Das ist, weil ich müde bin und hungrig. Ich liebe den Mond, weil. Schwerkraft! Ui! Ah, stimmt ja. Ui! Das ist der Moonjump. Jawohl, der echte. Ah ja! Super. Ah, komm jetzt. Können wir nachher Chinesisch essen? Ja. Oh, Ich hast du liebe das gesehen? Essen. Hä? Das ist nicht gut. Eigentlich müsstest du gar nicht so lässige Jumps machen. Ja, kommt drauf an, wie hoch rauf das musst. Aber es ist natürlich. Gell, wenn du das Leveldesign ändern tust, beziehungsweise, was mache ich da? Ah, Ja, das wäre jetzt noch gut gewesen, da raufzukommen. Hä? Ah, Ist lass gleich, es das einfach. lassen wir jetzt. Wenn du etwas an der Game-Mechanik ändern tust, dann nachher musst du natürlich das Level-Design auch ändern. Ja, definitiv. Weil wenn du jetzt da die gleichen Hindernisse und so gemacht hättest, dann nachher hätte das nicht wahnsinnig viel Sinn ergeben. Oh. Das habe ich nicht gesehen gehabt. Nicht? Mhm. Das ist noch cool. Ich meine, es ist das Gleiche wie immer. Aber du hast natürlich auch da Ah, geil. die schwächere Schwerkraft. Oh ja. So gut. Der Ich find's so cool. Ich wollte simpel. gerade sagen, der Sound ist mega simpel, damit du im Hintergrund dich kannst auf die Kirchenglocke konzentrieren. Das ist wirklich cool. Ja. So. Auch das, dass du genau wieder da drauf kommst. Wirklich, die haben sich schon etwas überlegt. Oh. Oh, im Gegensatz zu dir gerade. Ja. Hey. Hey, was ist jetzt das gewesen? Hey. Hey. Okay. Mit dem Mutzen im Best-of. Ich kriege nicht auf, du musst mir helfen. Ja, genau. Der ist gut gewesen. Ah, shit, da jetzt noch. Tja. Hat's noch mehr gehabt? Ja, die habe ich gar nicht gesehen. Ich hätte höher rauf müssen gumpen für das. Ich hätte einen höher rauf müssen kriegen für das. Ja, du. Hauptsache er steht noch. Fällt dir etwas auf an denen? Was? Es sind Sternenteile. Ja. Wie aus Mario Galaxy. True! Ja. Oh, was für ein Easter Egg. Ja. Osterei. Was für ein Osterei, du. Hei, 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 das Osterei. Wenn wir es schon gerade von Erdezeit hatten und so, jetzt sind wir auf dem Mond. He? Das ist eh etwas Interessantes. Ich meine, Astronauten, die auf Satelliten sind. Ja. Satelliten, ich meine. Auf Planeten? Nein. In der Raumstation? Ganz genau, in der Raumstation. Die Raumstation bewegt sich ja um die Erde herum und nicht mit der Erde. Also du bist nicht immer an der gleichen Position in Relation zu... In Relation zum... Das ist überhaupt nicht, was ich will. Lassen wir's. Überhaupt nicht. Was machst du eigentlich? Zeug Und sammeln. wieso? Sie sind nicht immer am gleichen Punkt in Relation zu der Erdoberfläche. Von dem her können sie eigentlich nicht Erdezeit nutzen. Das heisst, sie haben gewisse, sie haben andere Zyklen. Andere Zeitzyklen. Ja, aber die gehen gleich nach dem. Ja, aber nicht nach unserer Zeit. Wo, Sie haben die einfach, Raumstation? Ja. Sie sagen einfach, okay, wir haben, weiss doch auch nicht, 24 Stunden Tag, 24 Stunden Nacht, aber unabhängig von der Zeit. Weil ich glaub, je höher dass du bist, desto schneller fliegst du, glaub, um die Erde herum oder so. Also das heisst, du hast nicht... Tag ist nicht zwingend dann, wenn's hell ist und so weiter. Ja, es... Ah, die haben ja auch ihre Umlaufbahnen. Ja. Schon klar, aber die brauchen die gar nicht nach Tag und Nacht zu gehen. Mal, weil die Astronauten, die haben Jobs zu machen, die müssen dort forschen Ja, und so. eben, aber es gibt keinen Tag und Nacht, weil ja die Sonne, der Mond ist ja immer rum. Es gibt... Und die Sonne ist immer rum. Das heisst, es gibt keinen Tag und Nacht. Es Mal gibt sicher einfach gibt's eine Tag Uhrzeit, und Nacht. Raffi, es gibt Tag und Nacht, aber es hängt nicht mit der Uhrzeit zusammen, so. Nacht ist ja dann, wenn du die Sonne nicht siehst. Ja, einverstanden. Ja, also wenn Gut. sie dann, wenn sie hinter der Erde sind. Ganz genau. Aber sie sind nicht zur gleichen... es geht nicht 24 Stunden, ein Tag und eine Nacht. Nein, es wird wahrscheinlich ein bisschen länger gehen. Oder kürzer. Je nachdem. Je nachdem, wie schnell dass sie um die Erde herumgehen. Ganz genau. Und das hängt Es kommt von... darauf an, wie die Entfernung. Ganz genau. Und ich glaube, es ist eben schneller. Je nachdem, wo das du bist. Und Ich du hab meinst, gemeint- sie arbeiten nur bei Licht. Nein, sicher nicht. Eben, also dann ist ja die Zeit egal. Dann haben sie die Uhr von der Erde mit dabei und wissen, okay, um 6 Uhr muss ich aufstehen und dann arbeiten bis um 2. Dann mache ich ein bisschen Pause, dann nehmen sie auf die Uhrzeit von der Erde, ist ja scheißegal. Ja, natürlich. Ich sage, es hängt nicht mit der Tageszeit zusammen. Ja, aber auch nicht mit der universalen Zeit, die sie draussen haben, ob es jetzt Tag oder Nacht ist draussen. Eben genau Das ist das sage ich ja, scheißegal, genau ja. das sage ich ja. Das schwätzen wir aneinander vorbei. Ja, offenbar, ja. Okay. So, Ja, super. ich glaube, da bin ich mehrmals damit. Ah, fuck. Ja, in dem Fall. glaube, du musst so Oh, einen Sprung wieso? Ah, einen Weitsprung hätte ich müssen machen, das ist es. machen. Genau. Ah, scheiße. Ah nein, ich habe einen Save Point gehabt, stimmt. Ah. Weißt du was? Mhm. Nein, das ist viel zu viel, das ist viel zu viel. Das schaffen wir nicht mehr in dieser Session, alles. Was? Bei der Hochzeit? Ja, der ganze Schluss noch zu machen, das. Ja doch, wenn jetzt einfach nicht der Blödsinn wirst Zeug Ja, aber wir können nicht in 4 Minuten das ganze Game noch fertig spielen. Doch, natürlich, du kannst das. Und jetzt eine Sonderfolge. Ich finde es schön, dass du so viel Wir Vertrauen hast in mich. machen eine Sonderfolge. Ja, aber dann machen wir das nachher, nach der da. Nein, ich habe nachher Hunger, nach der da. Ja, eben, siehst du. So. Okay. Okay. Okay! Okay. Weißt du, wo ist das? Donkey Kong. Jawohl. Donkey Kong 64. Ja. Okay. Ja, aber mit so Zeugs muss man nicht kommen. Hey. Dun, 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 So dun, gut. Dun. So gut. Meinst du, hat der Mond einen glühenden Kern? Ziemlich sicher nicht. Weil der Mond ist ja aus Erdenbröcken entstanden. Hast schon Und kleine Andeutungen, auf was bald passieren wird. Wow, du hast recht. Ich habe nicht mal über das nachstudiert. Clever. So, ja. Schauen wir mal, wie weit das wir kommen. Beziehungsweise ich. Ja, nein, dann darfst du nachher den Boss machen. Das ist auch scheiße. Schau einfach mal, wie weit das kommt. Und du spielst wehe. Wehe, du spielst nachher extra schlecht. Nein. Wow, Nein! Wow, das ist echt nicht Absicht gewesen. Wie? Hä, was? Ich habe doch nichts berührt. Super. Nein, dich hat die Flamme berührt. Hä? Ich wollte etwas ganz Wichtiges jetzt sagen. Kommen wir dort über? Also wie ein Stückchen Erde, das ist ja nicht einfach abgefallen, oder? Nein, aber die Erde ist ja mehrmals mit Asteroiden Angeschossen zusammen. worden, genau. Und von so einem grossen Abprall, also eigentlich ist der Mond ist nicht ein Stückchen Erde in dem Sinn, sondern ein Stückchen von dem What Komet. the fuck? Achtung, nimm mir nochmal Ja, einen. ich Nimm mach es! Oh. Ah, fuck! Oder, sondern ein Stückchen vom Komet, der wieder abprallt ist. Von Ja, der zusammen Erde. mit von der Erde, ja. Also Ja, ich meine, also Erde hat ja sicher hier mit noch nicht. ein Stückchen Erde dazu an. Dort haben sie auch ein paar Dinosaurier mitgenommen oder so, wer weiß. Aber auf jeden Ich habe Fall. das Gefühl, nein, der Mond ist vorher entstanden, bevor die Dinosaurier Kopf in Stutz. Einfach das Ganze noch. Ich meine, wir haben den Mond gebraucht. Ich meine, der Mond hat durch seine eigene Gravitation eigentlich die ganze Ebbe- und Fluggeschichte gebracht. Ja. Ist schon cool, ist schon spannend. Da kommt man sich, glaube ich, so hure mickrig vor. Noch mickriger, als man sich sonst schon fühlt. Ach, Kopf. Du bist ein bisschen überfordert, oder? Nein. Das ist wegen dem Showdown. Der Showdown macht Der Showdown, ja. Der Showdown. Aha, stimmt, das kann ich ja machen. Mal schauen, dass es auf nicht mehr auf mich zielt. Die sind da. Neben, daneben. Gut, So, danke. jetzt habe ich's. Tust du mit Bewegung steuern? Ja. Also beides, ich kann beides ein bisschen machen. Das habe ich cool gefunden bei der. Ich habe noch nie so gut Bogen geschossen wie in der 3DS-Version von Ocarina of Time. Ja. Die Kombination macht es aus, dass du, weißt, auswählen kannst und eigentlich beides machen kannst, Ja. was besser macht. Ja, nicht nur das eine oder das andere. Kopf. Los, Rigi! Ja, irgendetwas hat es da eben noch, habe ich gemeint. Nein. Ah, mal da, schau. Ja. Oh, wow. Ah, mega cool. Ja. Jetzt muss ich nur schauen, dass ich Ein da. Loch im Lavamond. So. Here we go. Gut, ich meine, gell, hat die Erde einen glühenden Kern oder nicht? Es gibt ja Leute, die glauben, dass die Erde hohl ist und dass am Nord- und am Südpol hat es jeweils ein Loch, wo du auf die eine Seite von der Erde kommst und dass die Regierungen von der Erde das versuchen, geheim zu behalten. Weil wir aus irgendeinem Grund einen Vorteil daraus hätten, also beziehungsweise die Regierung, wenn wir das Nicht niemandem wissen. Sagen würde. Ja, wenn wir das nicht wissen. Ich weiß auch nicht. Und du glaubst das nicht? Nein, natürlich nicht. Genauso wie ich nicht glaube, dass die Erde flach ist. Das sind irgendwelche komische Menschen, die irgendwelche. Bist du gerade wertend gegenüber Leuten, die andere Meinung haben? Nein, ich habe nichts gegen Leute, die andere Meinung haben. Ich habe ein Problem mit Leuten, die Blödsinn erzählen und anderen Leuten irgendwelche Scheiß versuchen zu erzählen. Aber die glauben das wirklich. Tja. Hast du einen Gegenbeweis? Ich muss nicht persönlich anderen Leuten beweisen, was die Wahrheit ist, wenn es genug Beweise gibt. Sonst kann ja jeder einfach alle huere Scheiß behaupten, wenn jeder persönlich nachher muss go Zeugs entkräften. Okay. Weißt du, was ich meine? Ja. Gut gesagt. Weil, Ist, als würdest du dir amigs Gedanken machen. Ja, ich mache mir ständig Gedanken über so huere Blödsinn. Weil du hast immer irgendwelche Idioten, die so, kannst du beweisen, dass. Weiss doch auch nicht. Alle huere Scheiß. Das ist ein mega cooles Endlevel. Ja, Weil definitiv. es Es fordert Spoiler. einfach alles raus, oder? Also es wird alles nochmal getestet, was du gelernt hast. Und sogar der Bullet Bill hat einen Hut an. Das Lied ist einfach geil. So, dann wir noch ein bisschen Gas geben. Lo. Batz, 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 batz. Also nur der, der ist immer angehabt, aber den Hut hat er an. Ja. Chris. Hä? Ja. Nicht schlecht! Ja. Nein, ich bin eigentlich auch ein bisschen Chris-Fan. Also. Ah, danke. Ich vergöttere ihn jetzt nicht gerade unbedingt. Ich Aber kann wollte sagen, man könnte fast sagen, du vergötterst mich. Ja, Alter, für das hasst ich im Fall. Ah, So etwas rauslassen. Das Problem ist, ich weiß gar nicht, ob es stimmt oder nicht. Aber ich Ja, wie gesagt, vergöttert ist natürlich übertrieben. Danke, dass du das noch schnell. Ja, das ist logisch. Ah, ich weiss noch, ich habe mit hier gespeichert gehabt. Ich bin irgendwie mal bis da gekommen, dann ist das Zeitchen nicht mehr gespielt und dachte, okay, mal schauen, was passiert. Und dann habe ich gerade die ganze Action von vorher gehabt. Aha. Logisch, oder? Ja, ist logisch, logisch. Ist logisch. Achte mal auf seine Schritte. Auf seine Schritte? Eben wirklich die einzelnen Sprossen nimmt oder einfach nur animiert drüber säckelt. Wahrscheinlich rennt er einfach drüber. So, jetzt müssen wir das mal schauen. Perfekt. Ja. Und? Die Musik ist hure geil. Ah, ich habe nicht geschaut, sorry, ich bin auf etwas anderes konzentriert. Ja, kannst du dann später nochmal schauen. Stimmt, ja. Oh, wow, du. Deine Oh, Zeit jetzt ist aber übrigens du. abgelaufen. Ja. Ich mache jetzt noch schnell den da. Und dann nachher. Der Endgegner auch noch? Nein, der. Und dann nachher. Den Gegner machst du noch? Ja. Okay, gut, dann macht eine Spezialfolge von etwa 3 Viertelstunden. Nein, die gar nicht. Was, 3 Viertelstunden? Hast du das Gefühl, ich brauche so lange für den? Ja, bla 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 bla. Wunderhübsch. Sie erinnert mich an eine Nachbarin, die wir mal hatten. Wow. Das ist nur wegen dem Hund. Ah. Ihr Kleid glänzt so cool. Ja, das Game ist generell wunderschön, aber das haben wir ja auch schon besprochen gehabt. War das ihr Kleid so glänzt? Ja. Ja? Nein, generell. Das. Und sie schwabbelt auch mega gut. Also, weißt du, es ist mega gut animiert, wie sie wirklich noch schwabbelt. Das meine ich wirklich ernst. No joke, Bro, wirklich. Ja, nein, ist gut, ist gut, ist gut. Ui, du. Jetzt will sie es wissen. Lenk nicht! Ja, ich hab's gemerkt. Jetzt, aha, du Kopf. Du Burst. Scheisse, look. Scheisse. Scheisse. Schau, musst So. du mal auf die Seite achten, wie sie schwabbelt. Ja, ich seh's, wie sie ich nachher seh's, ich seh's. schwabbelt. Da. Sehr gut. In your face. Sieht gut Ich finde einfach, das Zucken einmal noch schnell mit der Hand ist so gut. Details, Bro. Details. Ja, eben. Nintendo. Nintendo. Sind einfach die ich Chefe, will ein Kind von dir. Nintendo sind einfach Chefe, was so angeht. Animationen, ist einfach so, das ist die Meisterklasse. Nintendo sind Disney von den Games, das ist eben schon so. Disney von den Games. Ja. Ja. Nur, Gut. dass sie nicht können Marvel kaufen. Schon spät, ja. Eben, ich meine, wenn Disney clever wäre, dann würde es Nintendo kaufen. Das wäre wahrscheinlich die idealste Lösung. Weil ich habe das Gefühl, denen könnte man das am besten noch zutrauen. Dass sie Disney? Eine gute, Disney, ja. Dass sie Und Nintendo. Gute Mario Game Filme zum Beispiel könnten machen. Ach so. Weißt du, im cleversten Fall würde es Nintendo kaufen und sagen: "Look, ihr gehört jetzt uns, aber ihr macht euer eigenes Ding und wir tun euch nicht reinreden." So, aber dann würde ich sagen, machen wir da tatsächlich noch eine Abschlussfolge fürs nächste Mal. Sozusagen ein Finale. Genau. Und ja, dann sehen wir uns. Zu einer letzten Folge. Ja, nicht die letzte Folge, aber vom zu einer finalen Storytime. Folge. Easy ciao.